Das Wasser kocht schon und dahin kommen die Nudeln jetzt. Ein bisschen Öl ins Kochwasser, nicht vergessen, das Herdöpfelgewürz. Dann können wir hier alles schneiden. Extra wirklich diese getrocknete Tomaten, die nachher im Öl eingelegt sind, gekauft. Die sind noch ganz schön, die kommen noch mit Kapern dazu. Dieses Öl brauche ich natürlich. Nehmt gefriergetrocknete Knoblauch, macht da rein und lassen wir das dann ein bisschen ziehen. In der Zwischenzeit kann ich die Tomate hier schneiden. So, es muss nicht ganz klein sein. Es ist schön, wenn es ein bisschen so rustikal ist. Und das kommt schon gleich in einem Schüssel. Hier im Öl mache ich noch die anderen Gewürze, dann ist einfacher nachher zum Verteilen. Ich nehme Pizzapasta-Gewürz. Nehme ich hier, damit ein bisschen scharf ist, wenn man das gern hat, Peperoncini-Flocken dann. Es darf scharf sein. Kann ich gut rühren. Knoblauch hat schon ein bisschen von dem Öl aufgenommen. Lassen wir noch. Schwarze Oliven jetzt schneiden. Auch die Oliven kommen hier rein. Das gäbe schon eine wunderbare.